Leicht. Light. She spoke fluent German, but with a slight American accent. Sie sprach fließend Deutsch, aber mit leichtem amerikanischen Akzent. Das Bierzelt. The beer tent. But the mug was taken from them at the beer tent exit. Aber der Krug wurde ihnen am Bierzeltausgang abgenommen. Der Schwall. The surge. And imagine. I was greeted by a surge of German swear words. Und stell dir vor, ich wurde von einem Schwall deutscher Schimpfwörter empfangen. Glücklicherweise verstand ich nur Mist und Idiotin. Schlagen. To beat. Are you crazy? Stop beating me. Leave me in peace. Oh, A-U-A, oh. Spinnst du? Hör auf, mich zu schlagen! Lass mich in Frieden! Au! Aua! Au! Au! Das Gesicht. The face. So don't make a face like 3 days of rainy weather, but pour yourself behind the bandage. Machen Sie also kein Gesicht wie 3 Tage Regenwetter, sondern gießen Sie sich einen hinter die Binde. Zwar. Though. I still don't wear short lederhosen. But I don't want to do without white sausages or pork shanks, for example. Ich trage zwar immer noch keine kurzen Lederhosen, aber zum Beispiel auf Weißwürste oder Schweinshaxen möchte ich nicht mehr verzichten.
Übernehmen. To take over. Of course we take over your expenses for the trip. Selbstverständlich übernehmen wir Ihre Auslagen für die Reise. Belegt. Occupied. Unfortunately, I was told that all double rooms were already occupied. Leider wurde mir gesagt, dass alle Doppelzimmer schon belegt seien. Die Wand. The wall. Don't bring us bad luck. Mal nicht den Teufel an die Wand. Deshalb. That's why. That is why only a few are rich. Deshalb sind nämlich nur wenige reich. Die Absicht. The intention. Ten minutes later, your boss still has no intention of eating his egg. Zehn Minuten später zeigt Ihr Chef immer noch keinerlei Absicht, sein Ei essen zu wollen. Ärgern. To annoy. If this neighbor did the most impossible things to annoy you. Wenn dieser Nachbar die unmöglichsten Dinge machen würde, um sie zu ärgern. Ausmachen. To turn off the light. Then we can turn off the light. Dann können wir das Licht ausmachen. Weggelaufen. To run away. My first wife ran away when I learned Italian and my second when I started learning Chinese. Meine erste Frau ist mir weggelaufen, als ich Italienisch gelernt habe. Und meine zweite?
als ich angefangen habe, Chinesisch zu lernen. Verzweifelt. Desperate. You are wrong, we understood you very well, because we too have been sad and desperate. Sie irren sich. Wir haben Sie sehr gut verstanden, denn auch wir sind schon traurig und verzweifelt gewesen. Tüchtig. Efficient. Sure, as hard-working and efficient as you are. Klar doch. So fleißig und tüchtig, wie Sie sind. Gar. At all. I have none at all. Wundermittel habe ich gar keins. Anscheinend. Apparently. Augsburg is apparently not far from Ulm. We could take a detour and visit you. Augsburg ist anscheinend nicht weit von Ulm entfernt. Wir könnten einen Abstecher machen und euch besuchen. Der Nachbartisch. The next table. But suddenly you catch sight of the elegant lady at the next table who is eating her egg. Doch plötzlich fällt ihr Blick auf die vornehme Dame am Nachbartisch, die gerade ihr Ei isst. Gleich. Equal. An interesting program about Austrian literature is about to arrive. Gleich kommt eine interessante Sendung über die österreichische Literatur. Spiegelblank. The mirror-like. You see. Back then I was dreaming on my old.
yellow bike that I could see the mirror-like windows of the thick limousines from the inside. Siehst du, ich habe damals auf meinem alten gelben Fahrrad davon geträumt, die spiegelblanken Fenster der dicken Limousinen von innen zu sehen. Erschrecken. To terrify. I was terrified and ran to the man lying on the street. Ich bin fürchterlich erschrocken und zu dem auf der Straße liegenden Mann gelaufen. Darauf. For it. Sure, I was so looking forward to going there with you again. Klar! Ich hatte mich so darauf gefreut, mit dir wieder dorthin zu gehen. Los! Come on! What's going on here? Have you gone crazy? Was ist denn hier los? Seid ihr verrückt geworden? Der Liebesdienst. The Love Service. They let the males pay for their love services. Die ließen sich nämlich ihre Liebesdienste von den Männchen bezahlen. Streiten. To argue. That's written in the textbooks, but historians argue about that. Das steht in den Schulbüchern, aber darüber streiten sich die Historiker. Dringend. Urgent. It's very annoying. I need to speak to a tenant urgently. So was Dummes. Ich muss dringend mit einem Mieter sprechen. Eigentlich. Actually.
Tell me, actually, how old are you? Sag mal, wie alt bist du eigentlich? Herzhaft. Hardy. Then he had to laugh heartily, and that was the beginning of our love story. Er musste daraufhin herzhaft lachen. Und das war der Anfang von unserer Liebesgeschichte. Der Kragen. The collar. And since he was a gentleman, it was only after 4 years that he couldn't stand it any longer. Und da er ein Gentleman war, ist ihm der Kragen erst nach 4 Jahren geplatzt. Rutschen. To slip, to slide. You will see, we will start the new year in top shape. Du wirst sehen, wir werden in Topform ins neue Jahr rutschen. Die Bäckerei. The Bakery. I parked in front of the bakery and it happened when I got out. Ich habe vor der Bäckerei geparkt. Und beim Aussteigen ist es passiert. Der Salto. The Somersault. A poor cyclist dropping by at that moment did a somersault over his steering wheel. Ein armer Radfahrer, der gerade in diesem Moment vorbeifuhr, machte einen Salto über sein Lenkrad. Rauchig. Smoky. Good evening, she said in her smoky voice, may I sit with you? Guten Abend, hatte sie mit ihrer rauchigen Stimme gesagt. Darf ich mich zu Ihnen setzen? Anziehen. To dress up. I can't dress alone, can you help me please?
Ich kann mich nicht allein anziehen. Kannst du mir bitte helfen? Die Zeitung. The newspaper. Quick, give me the newspaper. Schnell, gib mir die Zeitung. Wie? That. Be that as it may, you will face a heavy penalty. Wie dem auch sei, Sie müssen mit einer hohen Strafe rechnen. Bedanken. To thank. Today I would like to sincerely thank you for it. Because without knowing it, you were the architects of my happiness. Dafür möchte ich mich bei euch heute herzlich bedanken, denn ohne es zu wissen, wart ihr meines Glückes Schmied. Das Lebenswerk. Life's work. But his life's work was Faust. Aber sein Lebenswerk war Faust. Das Weißbier. The wheat beer. We drink one or, better still, two wheat beers. Wir trinken ein oder besser noch zwei Weißbier dazu. Verlieren. To lose. It is better not to lose your head. Es ist besser, nicht den Kopf zu verlieren. Zusammen. Together. The water runs into your mouth. Greedily reaching for your egg. Das Wasser läuft Ihnen im Mund zusammen. Gierig greifen Sie nach Ihrem Ei. Silvester.
The New Year's Eve. Well, as agreed, I called Hotel Adlon this morning to reserve a room for St. Sylvester and New Year. Gut. Wie ausgemacht, habe ich heute Morgen im Hotel Adlon angerufen, um für Silvester und Neujahr ein Zimmer zu reservieren. Schrein. To shout. If, for example, he taught his parrot to shout your name 100 times a day? Wenn er zum Beispiel seinem Papagei beibringen würde, 100 Mal pro Tag ihren Namen zu schreien. Weinen. To cry. And you stop crying, maybe the traffic light was still yellow. Und Sie? Hören Sie auf zu weinen. Die Ampel war ja vielleicht noch gelb. Wenigstens. At least. At least that's what they say, but unfortunately it can't be right. Wenigstens sagt man das. Aber leider kann es nicht stimmen. Fließend. Fluently. If I understand correctly, do you speak 12 foreign languages fluently? Wenn ich richtig verstanden habe, sprechen Sie also 12 Fremdsprachen fließend. Nachdem. After this. After he had incurred large debts to finance his castles, Ludwig II had many enemies among his ministers. Nachdem Ludwig II. Hohe Schulden gemacht hatte, um seine Schlösser zu finanzieren, hatte er viele Feinde unter seinen Ministern. Der Wetterbericht. The Weather Report. In the weather forecast, they predicted that it would get warmer.
Im Wetterbericht haben sie vorausgesagt, dass es noch wärmer werden wird. Darauf gestreut. To sprinkle on it. First one takes the spaghetti, then the tomato sauce, and finally cheese is sprinkled on it. Zuerst werden die Spaghettis genommen, dann die Tomatensauce und zuletzt wird Käse darauf gestreut. Aussteigen. To get off. We now have to get off and continue on foot. Wir müssen jetzt aussteigen und zu Fuß weitergehen. Die Leberwurst. The liver sausage. Not even when I tell you that I'm going to Henkel's in the old mill and. That they have homemade potato dumplings filled with liver sausage today. Auch nicht, wenn ich dir sage, dass ich zu Henkels in die alte Mühle gehe und dass es bei denen heute hausgemachte Kartoffelknödel gefüllt mit Leberwurst gibt? Schwer. Hard. Why should you? It would be really stupid to give up now that the hardest part is behind you. Warum sollten Sie? Es wäre wirklich dumm, jetzt aufzugeben, wo das Schwerste hinter ihnen liegt. Die Hölle. The hell. Don't you know the story of paradise and hell? Kennen Sie nicht die Geschichte vom Paradies und der Hölle? Laut. Loud. Yes, after 10 o'clock in the evening, you must not listen to loud music or play the saxophone. Ja, man darf nach 10 Uhr abends weder laut Musik hören noch Saxophon spielen.
Die Benimmregel. The Etiquette. How is the breakfast egg eaten? Wie wird das Frühstücksei gegessen? Benimmregeln zum Köpfen eines weichen Eis. Gefüllt. Filled. Not even when I tell you that I'm going to Henkel's in the old mill end. That they have homemade potato dumplings filled with liver sausage today? Auch nicht, wenn ich dir sage, dass ich zu Henkels in die alte Mühle gehe und dass es bei denen heute hausgemachte Kartoffelknödel gefüllt mit Leberwurst gibt? Besetzt. Busy. I've been trying to call the Schlossgarten restaurant for days, but it's always busy. Seit Tagen versuche ich im Restaurant Schlossgarten anzurufen, aber es ist immer besetzt. Die Kameliendame. The Lady of the Camellias. Didn't she play the Camellia Lady? Hat die nicht die Kameliendame gespielt? Der Himmel. The sky. And when we got home, the sky was blue and the weather was wonderful. Und kaum zu Hause angekommen, war der Himmel blau und das Wetter herrlich. Langweilig. Boring. I found it pretty long, if not to say boring. Ich habe ihn ziemlich lang gefunden, um nicht zu sagen langweilig. Träumen. To dream. He thought he was dreaming, but when he saw the swan feather coat she was wearing, he was certain.
Er glaubte zu träumen, aber als er den Schwanenfedermantel sah, den sie trug, war er sicher. Ruhe. Quiet. PST. Can't you be silent? Quiet, please. Psst. Können Sie nicht still sein? Ruhe, bitte. Lein. To land. Could you maybe lend me a daisy? Könnten Sie mir dann vielleicht eine Margerite leihen? Falls. In case. But stop. Naturally. If you have not yet visited the castles of Louis II. Then you absolutely have to go there. Aber halt, natürlich! Falls Sie noch nicht die Schlösser von Ludwig II. Besichtigt haben, dann müssen Sie unbedingt dorthin fahren. Der Rutsch. The Wish. They write that they wish us a happy new year. Sie schreiben, Sie würden uns einen guten Rutsch ins neue Jahr wünschen. Das Gericht. Court. He was sentenced by the court to a fine of 1,500 euros. Er ist nämlich vom Gericht zu einer Strafe von 1.500 Euro verurteilt worden. Mutig. Brave. I think she was really brave. Ich glaube, sie war wirklich sehr mutig. Haben die Nase voll. To be fed up. Hand on heart, are you fed up?
Hand aufs Herz. Sie haben die Nase voll? Der Schnitt. The average. Is that really necessary? I've been driving an average of 150 since we've been on the highway. Ist das wirklich nötig? Seit wir auf der Autobahn sind, fahre ich im Schnitt 150. Lieber. Better. Better not, otherwise you would have to go home on foot alone. Lieber nicht, sonst müsstest du allein zu Fuß nach Hause gehen. Das Geheimnis. The secret. The secret of why so few are rich is actually none. Das Geheimnis, warum nur so wenige reich sind, ist eigentlich keines. Der Zugvogel. The migratory bird. Did you notice that the blue tits, which are actually migratory birds, stayed here this winter? Hast du bemerkt, dass die Blaumeisen, die eigentlich Zugvögel sind, diesen Winter hier geblieben sind? Überzeugt. Convinced. When Hans came home, he had nothing left, but he was convinced that he was the happiest person in the world. Als Hans nach Hause gekommen ist, hatte er nichts mehr, aber er war überzeugt, der glücklichste Mensch auf der Welt zu sein. Beide. Both. Let me hear from you quickly. Greetings to both of you. You're Miriam. Lass schnell von dir hören. Liebe Grüße an euch beide. Deine Miriam.
Gierig. Greedy. The water runs into your mouth, greedily reaching for your egg. Das Wasser läuft ihnen im Mund zusammen, gierig greifen sie nach ihrem Ei. Die Aussicht. The view. Large balcony with a beautiful view of the sea. Großer Balkon, Südseite, mit schöner Aussicht auf das Meer. Tut ernst? Dead serious. The problem may seem ridiculous to you, but believe us, it's dead serious. Das Problem mag Ihnen lächerlich erscheinen, aber glauben Sie uns, es ist todernst. Weitermachen. To continue. And that's why I will continue, no matter what. Und deshalb werde ich auch weitermachen, egal was kommt. Der Faden. The thread. But dreams hang by a silk thread that can easily tear. Aber Träume hängen an einem seidenen Faden. Der kann leicht reißen. Bewachen. To guard. The others guard the doors and keep the guests at bay. Von den anderen werden die Türen bewacht und die Gäste in Schach gehalten. Vertraulich. Confidential. It's confidential, I can only tell him personally. Das ist vertraulich, das darf ich ihm nur persönlich sagen. Begleiten. To accompany. For example,
Imagine you are accompanying your new boss on a business trip. Stellen Sie sich zum Beispiel vor, Sie begleiten Ihren neuen Chef auf einer Geschäftsreise. Endgültig. Final. So this time I will finally burst. Also, dieses Mal platzt mir endgültig der Kragen. Überleben. To survive. Nature always finds a strategy that enables people to survive. Die Natur findet immer eine Strategie, die dem Menschen das Überleben ermöglicht. Das Stück. The piece. Hopefully the piece hasn't started yet. Hoffentlich hat das Stück noch nicht angefangen. Plötzlich. Suddenly. Then suddenly the old king died and the prince became his successor. Dann starb plötzlich der alte König und der Prinz wurde sein Nachfolger. Der Austausch. The exchange. But now the ceiling is falling on my head, and I am increasingly missing the exchange with my colleagues. Aber jetzt fällt mir langsam die Decke auf den Kopf. Und außerdem fehlt mir der Austausch mit den Kollegen immer mehr. Verdienen. To earn. In this experiment, the monkeys were able to earn raisins. Bei diesem Experiment konnten sich die Affen Rosinen verdienen. Der Salto. The somersault. A poor cyclist dropping by at that moment did a somersault over his steering wheel. Ein armer Radfahrer, der gerade in diesem Moment vorbeifuhr,
machte einen Salto über sein Lenkrad. Empfangen. To greet. And imagine. I was greeted by a surge of German swear words. Und stell dir vor, ich wurde von einem Schwall deutscher Schimpfwörter empfangen. Glücklicherweise verstand ich nur Mist und Idiotin. Rosige. Bright. Those who cannot adapt do not have a bright future. Wer sich nicht anpassen kann, hat keine rosige Zukunft. Der Schrecken. The scare. You scared me so much. Haben Sie mir einen Schrecken angejagt? Stammten. To come from. Where did the Teutons come from? A. From southern Germany and Switzerland. B. From east. Germany and Poland. C. From northern Germany and Denmark. Woher stammten die Teutonen? A. Aus Süddeutschland und der Schweiz. B. Aus Ostdeutschland und Polen. C. Aus Norddeutschland und Dänemark. Der Arme. The poor. Oh yes. The poor. Well then, good night. Ach ja, der Arme. Na dann, gute Nacht. Keinerlei. None. Ten minutes later. Your boss still has no intention of eating his egg.
10 Minuten später zeigt ihr Chef immer noch keinerlei Absicht, sein Ei essen zu wollen. Der Empfang. The reception. Yes, but the gentleman at the reception explained to me that. The hotel had been booked out for New Year's Eve for a long time. Ja, aber der Herr am Empfang hat mir erklärt, dass das Hotel dieses Jahr schon seit langem für Silvester ausgebucht sei. Abholen. To pick up. Can you come to pick me up? Kommst du mich abholen? Entfernt? Far. Augsburg is apparently not far from Ulm. We could take a detour and visit you. Augsburg ist anscheinend nicht weit von Ulm entfernt. Wir könnten einen Abstecher machen und euch besuchen. Der Felsen. The Rock. Where was the Lorelei sitting? A. In a ship, B. On a rock, C. On the shore. Wo saß die Lorelei? A. In einem Schiff. B. Auf einem Felsen. C. Am Ufer. Radeln. To cycle, to bike. For our next vacation, we plan to cycle along the romantic road from Würzburg to Füssen, 350 kilometers. Für unseren nächsten Urlaub haben wir vor, die romantische Straße von Würzburg nach Füssen entlang zu radeln. 350 Kilometer. Der Blumenhändler. The florist. The understanding florist.
Der verständnisvolle Blumenhändler. Gleichzeitig. At the same time. Today, this city is at the same time a symbol of destruction and reconstruction, separation and unification. Heute ist diese Stadt gleichzeitig ein Symbol für Zerstörung und Wiederaufbau, Trennung und Vereinigung. Achten. To respect, to observe. The laws have been made to be respected. Die Gesetze sind gemacht worden, damit man sie achtet. Das Wasser. The water. The water runs into your mouth, greedily reaching for your egg. Das Wasser läuft ihnen im Mund zusammen, gierig greifen sie nach ihrem Ei. Beibringen. To teach, an animal. If, for example, he taught his parrot to shout your name 100 times a day. Wenn er zum Beispiel seinem Papagei beibringen würde, 100 Mal pro Tag ihren Namen zu schreien. Holen. To get. Let's get champagne, we have to celebrate it. Holen wir Champagner. Wir müssen das feiern. Gewinnen. To win. Excuse me, I had no intention of winning. Entschuldigen Sie bitte. Ich hatte keinerlei Absicht zu gewinnen. Bedanken. To thank. Today I would like to sincerely thank you for it. Because without knowing it, you were the architects of my happiness.
Dafür möchte ich mich bei euch heute herzlich bedanken, denn, ohne es zu wissen, wart ihr meines Glückes Schmied. Das Ufer. Sure. Where was the Lorelei sitting? A. In a ship, B. On a rock, C. On the shore. Wo saß die Lorelei? A. In einem Schiff. B. Auf einem Felsen. C. Am Ufer. Böse. Evil. I hope you are not angry with me. Ich hoffe, Sie sind mir nicht böse. Zuletzt. In the end. First one takes the spaghetti, then the tomato sauce, and finally cheese is sprinkled on it. Zuerst werden die Spaghettis genommen, dann die Tomatensauce. Und zuletzt wird Käse darauf gestreut. Nutzen. To use. Yes. What use are the longest legs if you have a short mind? Tja, was nützen die längsten Beine, wenn man einen kurzen Verstand hat? Gegründet. Founded. You see, our company was founded in 1799 by my great-great-great-grandfather. Sehen Sie, unser Unternehmen ist 1799 von meinem Urgroßvater gegründet worden. Entfernt. Far. Augsburg is apparently not far from Ulm. We could take a detour and visit you. Augsburg ist anscheinend nicht weit von Ulm entfernt. Wir könnten einen Abstecher machen und euch besuchen.
Der Hochzeitstag. The wedding day. I wanted to reserve a table for our wedding day the day after tomorrow. Ich wollte einen Tisch für unseren Hochzeitstag übermorgen reservieren. Das Glück. Luck. Good luck. Viel Glück. Wenigstens. At least. It seems so, but thank God at least your guardian angel kept the eyes open. Scheint so, aber Gott sei Dank hat wenigstens Ihr Schutzengel die Augen offen gehalten. Der Dienst. The service, the job. Service is service and schnapps is schnapps. Dienst ist Dienst und Schnaps ist Schnaps. Mindestens. At least. At least half an hour a day. Until I speak fluent German. Mindestens eine halbe Stunde pro Tag. So lange, bis ich fließend Deutsch spreche. Vorbei. Over. Yes, we are too old. That is over for us. Ja, wir sind zu alt. Für uns ist das vorbei. Selbstverständlich. Of course. Of course, if the weather is nice. Selbstverständlich, wenn uns das Wetter keinen Strich durch die Rechnung macht. Anstrengend. Exhausting. No, I find theater too exhausting.
Nein, ich finde Theater zu anstrengend. Schließlich. Finally. And finally, I drove around for 10 minutes to find a parking space. Und schließlich bin ich 10 Minuten herumgefahren, um einen Parkplatz zu finden. Schlafen. To sleep. I cannot sleep. Ich kann nicht schlafen. Holen. Hi. You mean the story of the prince who loved lying in a meadow near the castle and dreaming of white? Very white castles with high mirror windows. Du meinst die Geschichte von dem Prinzen, der es liebte, auf einer Wiese nahe dem Schloss zu liegen und von weißen, sehr weißen Schlössern mit hohen Spiegelfenstern zu träumen? Bekommen. To get. Do you know who got the last Nobel Prize in Literature? Wissen Sie, wer den letzten Nobelpreis für Literatur bekommen hat? Bewahren. To keep. Listen, it's not that bad, keep calm. Hören Sie mal, so schlimm ist es nun auch nicht. Bewahren Sie die Ruhe. Die Nachricht. The message. A message. Eine Nachricht. Ihren. To be mistaken. Make no mistake, he always smiles, but he is often sad. Irren Sie sich nicht. Er lächelt immer, aber er ist oft traurig. Begeistert.
Excited. I then bought a parrot that is thrilled when I talk to myself. Ich habe mir dann einen Papagei gekauft, der begeistert ist, wenn ich mit mir selbst rede. Na. Close. She sits next to him, very close. Sie setzt sich neben ihn, ganz nah. Aufklären. To clear up. Please be patient, tomorrow everything will clear up. Haben Sie bitte ein wenig Geduld. Morgen wird sich alles aufklären. Versammelt. Gathered. After all, they are some of the most important and richest representatives from politics and business. Who are gathered on the first floor? Es handelt sich immerhin um einige der wichtigsten und reichsten Vertreter aus Politik und Wirtschaft, die im ersten Stock versammelt sind. Die Zauberflöte. The Magic Flute. Which of the following operas did Beethoven compose? A. Fidelio, B. The Magic Flute, C. The Merry Widow. Welche der folgenden Opern komponierte Beethoven? A. Fidelio, B. Die Zauberflöte, C. Die lustige Witwe. Die Terrasse. The Terrace. They met on the terrace of a cafe. Sie haben sich auf der Terrasse eines Cafés getroffen. Gucken. To look. Look, Claudia, do you know the man there?
Guck mal, Claudia. Kennst du den Mann dort? Kommen. To come. When did the garden gnomes come to Germany? A. In the 18th century, B. In the 19th century, C. In the 20th century. Wann kamen die Gartenzwerge nach Deutschland? A. Im 18. Jahrhundert, B. Im 19. Jahrhundert, C. Im 20. Jahrhundert. Der Saal. The hall. Then you quickly run into the hall with the cake. Dann wird schnell hintereinander mit der Torte in den Saal gelaufen. Verrückt. Crazy. What is certain is that the Bavarians owe this crazy king their most beautiful castles. Sicher ist, dass die Bayern diesem verrückten König ihre schönsten Schlösser verdanken. Gleichgültig. Indifferent. B. Whom no injustice left indifferent. B. Den keine Ungerechtigkeit gleichgültig ließ? Entdeckten? To discover. They discovered that the males work so much to have better chances with the females. Sie entdeckten, dass die Männchen so viel arbeiteten, um bei den Weibchen bessere Chancen zu haben. Aufgeben. To give up. Well, I don't know if I'm particularly good, but I'm not going to give up, that's for sure. Naja, ich weiß nicht, ob ich besonders tüchtig bin, aber ich werde nicht aufgeben, das ist sicher. Der Gartenzwerge.
The Garden Gnome. When did the garden gnomes come to Germany? A. In the 18th century, B. In the 19th century, C. In the 20th century. Wann kamen die Gartenzwerge nach Deutschland? A. Im 18. Jahrhundert, B. Im 19. Jahrhundert, C. Im 20. Jahrhundert. Bevor? Before. Too stupid. There are only 2 days left for southern Germany before we fly back to Brazil. Zu dumm. Es bleiben uns nur 2 Tage für Süddeutschland, bevor wir nach Brasilien zurückfliegen. Der Schritt. The step. With every step you experience a piece of history, world history. Mit jedem Schritt erleben Sie ein Stück Geschichte, Weltgeschichte. Der Geschäftsmann. The businessman. This story really happened to an English businessman. Einem englischen Geschäftsmann ist diese Geschichte wirklich passiert. Essen. To eat. Oh, I haven't eaten my snack yet. Oh, ich habe mein Vesperbrot noch nicht gegessen. Nackt. Naked. When she opened her coat, one first thought she was naked underneath. Wenn sie ihren Mantel aufgemacht hat, hat man zuerst gedacht, sie ist nackt darunter. Sobald. As soon as. It is to become crazy.
As soon as we get on the highway, everyone has to go to the bathroom. Es ist zum Verrücktwerden. Sobald wir auf die Autobahn kommen, muss alle Welt aufs Klo. Der Badeanzug. The swimsuit. In a few years we will celebrate Christmas Eve outside in a swimsuit. In ein paar Jahren feiern wir draußen im Badeanzug Heiligabend. Daran. On it, of it. Can't you think of it once at home? Könnt ihr nicht ein einziges Mal zu Hause daran denken? Aufhören. To stop. This shouting must stop immediately. Dieses Geschrei muss sofort aufhören. Aussteigen. To get off. I parked in front of the bakery and it happened when I got out. Ich habe vor der Bäckerei geparkt und beim Aussteigen ist es passiert. Die Ursache. The reason. Never mind. Keine Ursache. Verwirrt. Confused. Again, the rabbit screamed in confusion. Noch einmal hat der Hase total verwirrt geschrien. Ausnahme. The exception. Wait a minute, maybe I can make an exception. Warten Sie mal. Vielleicht kann ich einmal eine Ausnahme machen. Euretwegen. Because of you.
All the more so because I started learning German because of you. Umso mehr, als ich euretwegen begonnen habe, Deutsch zu lernen. Geweckt. Awakened. After a quarter of an hour. Where are you? I woke you up a quarter of an hour ago. Nach einer Viertelstunde? Wo bleibt ihr denn? Ich habe euch vor einer Viertelstunde geweckt. Befürchten? To fear. Oh, you see, I was afraid, she doesn't really love me. Ach, sehen Sie, das habe ich befürchtet. Sie liebt mich nicht wirklich. Der Weihnachten. The Christmas. Too bad Christmas without snow is not a real Christmas. Schade. Weihnachten ohne Schnee ist kein richtiges Weihnachten. Der Verstand. The mind. Yes, what use are the longest legs if you have a short mind? Ja. Was nützen die längsten Beine, wenn man einen kurzen Verstand hat? Laufen. To run. Run. Time flies by. Laufen Sie, die Zeit vergeht schnell. Bewegen. To move. East and West Berliners were finally able to move freely in their city again. Ost- und Westberliner konnten sich endlich wieder in ihrer Stadt frei bewegen.